ersten Schlacht, als die Schatten lang wurden, stand einer aufrecht, die Seele verbrannt von der Glut des Armageddon, den Feuern der Hölle, und damit zu verdorben für einen Aufstieg. Und so wählte er die ewige Qual. Erfüllt von Hass fand er keinen Frieden, und mit kochendem Blut durchschritt er die Schattenebenen, voller Durst nach Rache an den dunklen Fürsten, die ihm Unrecht getan hatten. Er trug die Krone der Nachtwächter, und jene, die den Biss seiner Klinge spürten, nannten ihn den Schicksalsschlechter. Gestählt durch die Feuer der Hölle blieb sein eiserner Wille auch in dem Übergang stark, der die Schwachen verführt. Denn nur er war der Hellwalker, der entfesselte Jäger, der nach Vergeltung suchte. Überall, im Schatten, im Licht, im Feuer, im Eis, am Anfang und am Ende. Und er jagte die Sklaven des Schicksals mit unglaublicher Grausamkeit, denn er überschritt die Kluft, wie vor ihm nur die Dämonen es vermochten. In seinem Kampf gegen die schwarzen Seelen der Verdammten zeigte sich seine Macht. Für seinen Kreuzzug verliehen ihm die Seraphim gewaltige Stärke und Schnelligkeit. Und so zerstörte er die schwarzen Säulen der Bluttempel. Er begann seinen Marsch, fern von Gnade für die Bestien der 9 Kreise. Unbesiegbar, unbekehrbar und unnachgiebig wollte der Schicksalsschlechter die Herrschaft des dunklen Reichs beenden. Die Jahre des Zeitalters seiner Rache blieben ungezählt. Die Schreiber ritzten über Äonen seinen Namen in die Tafeln der Hölle und dunklere Löcher. Und jeder Kampf erfüllte die Herzen der Dämonen mit Schrecken. Sie wussten, er würde kommen, wie er es immer tat und immer tun wird, um sich am Blut der Frevler zu laben. Denn nur er konnte Kraft aus den gefallenen Feinden ziehen, sodass seine Macht schnell und unaufhaltsam wuchs. Niemand konnte der Horde trotzen, nur der Schicksalsschlechter. Verzweiflung ging von ihm aus wie eine Krankheit, versetzte die Schattenwesen in Angst und trieb sie in immer tiefere und dunklere Löcher. Aber von den Tiefen des Abgrundes erhob sich der Große, ein Kämpfer, der mächtiger war als alle vor ihm, ein Titan von unermesslicher Macht und Wildheit. Er begab sich auf den Weg, um dem Schicksalsschlechter entgegenzutreten, ihn zum Kampf zu fordern. Der Titan kämpfte mit der Wut der zahllosen Opfer des Schicksalsschlechters. Und doch fiel er. Und im Schatten seiner Niederlage wurde die Horde in die Flucht geschlagen. Während er zwischen den Welten und in der Zeit wütete, stieß der Hellwalker auf den Armseligen, der ungenannt bleibt, in seiner Ketzerei aber an seinem bösen Ziel festhielt. Er gab dem Schicksalsschlechter eine mächtige Rüstung aus den Feuern der Hölle, undurchdringlich und unüberwindbar. Mit Schwert und Schild von vollkommener Härte machte sich der Schlechter
daran, all jene zu vertreiben, die noch nicht durch seine raumlose Wildheit gebrochen waren. Doch als der Titan fiel und die Armeen des Schicksals von Furcht übermannt wurden, legten die Dämonenpriester der Bluttempel eine Falle für den Schrecken der Hölle aus. Selbst von seinem Sieg über den Großen nicht gesättigt, suchte der Hellwalker in den Gräbern der Blutfeste nach neuen Opfern. Und geblendet von Eifer zog ihn der Köder an. Sie ließen den Tempel auf den Schicksalsschlechter herabstürzen und begruben ihn in dem verfluchten Sarkophag. Sein Zeichen wurde über der Krypta eingebrannt, als Warnung an die Hölle, dass der Schrecken dort niemals befreit werden darf. Und dort liegt der Schicksalsschlechter noch heute in stiller Qual. In the first age, in the first battle, when the shadows first lengthened, one stood, burned by the embers of Armageddon, his soul blistered by the fires of hell, and tainted beyond ascension. He chose the path of perpetual torment. In his ravenous hatred, he found no peace, and with boiling blood, he scoured the umbral plains, seeking vengeance against the Dark Lords who had wronged him. He wore the crown of the Night Sentinels, and those that tasted the bite of his sword named him the Doom Slayer. Tempered by the fires of hell, his iron will remained steadfast through the passage that preys upon the weak, for he alone was the Hellwalker, the unchained predator who sought retribution in all quarters, dark and light, fire and ice, in the beginning and the end, and he hunted the slaves of doom with barbarous cruelty, for he passed through the divide as none but demon had before. And in his conquest against the blackened souls of the doomed, his prowess was shown. In his crusade, the Seraphim bestowed upon him terrible power and speed, and with his might he crushed the obsidian pillars of the blood temples. He set forth without pity upon the beasts of the 9 circles, unbreakable, incorruptible, unyielding. The Doom Slayer sought to end the dominion of the Dark Realm. The age of his reckoning was uncounted. The scribes carved his name deep in the tablets of hell across eons, and each battle etched terror in the hearts of the demons. They knew he would come, as he always had, as he always will, to feast on the blood of the wicked, for he alone could draw strength from his fallen foes, and ever his power grew, swift and unrelenting. None could stand before the horde but the Doom Slayer. Despair spread before him like a plague, striking fear into the shadow dwellers, driving
was loyal to his evil cause. The wretch adorned the Doomslayer in a mighty armor, wrought in the forges of hell, impenetrable and unyielding, with sword and shield of adamantine strength. The Doomslayer set to banishing all that were left unbroken by his savagery to the void. Yet as the mighty Titan fell, and dread engulfed the armies of Doom, the demon priests of the blood temples laid a trap to capture this scourge of hell, insatiable even by the vanquishing of the Great One. The Hellwalker sought prey in the tombs of the Blood Keep, and blinded by his fervor, the lure drew him in. The priests brought down the temple upon the Doomslayer, and in his defeat entombed him in the cursed sarcophagus. The mark of the Doomslayer was burned upon his crypt, a warning to all of hell that the terror within must never be freed. There he lies still and evermore in silent suffering.